Wir sind heute in der Touristikinformation in Wildemann im Lesesaal. Mit mir dabei ist das Zackeltrio, früher die drei Zackels. Heute bestehen sie aus... Werner Sturm, Berks Christin, Peter Heiland. Ja, und sie machen zusammen schon sehr lange Musik. Haben auch, sag ich mal, eine große internationale Karriere schon hinter sich mit Reisen ins Ausland. Ihr Musikstil ist Traditionsmusik. Harzer Musik. Harzer Musik. Folkstümliche Musik. Folkstümliche Musik. Und mit einem immer gehörigen Schlüsseanteil von Harzer Musik. Aha. Und wichtig auch, die Jodelein. Mit Jodelein. Mit Jodelein. Ja, also viele Regionen ja nicht. Und da legen wir auch großen Wert drauf, dass wir also solche Sachen da mit reinbringen. Und da ist das Steigerlied natürlich automatisch mit im Repertoire mit drin. Und mit eines der ersten Lieder gewesen, oder? Wir machen das Steigerlied eigentlich immer zum Schluss. Immer zum Schluss. Ja, die Leute warten schon direkt drauf manchmal. Und kommt dann eine kurze Ansage, dass wir neben der Harzer so ein ehemales Bergbaugebiet und bei einer Verabschiedung des Zaggetrios oder der drei Zagges seinerzeit wird dann immer das Steigerlied angesagt. Wobei dann immer, kennt man ja, die Leute an der Aufstenke, schon ergreifend werden. Ja. Was halten Sie davon, dass man das Steigerlied jetzt in das immaterielle Erbe der UNESCO mit aufnehmen möchte? Was halten Sie von der Aktion? Also, ich bin davon begeistert. Ich finde das ganz toll. Es ist wirklich, wäre eine ganz tolle Sache. Das ist wirklich. Ich war ja sowieso gerade momentan mit Weltkulturerbe, Bergbau sowieso, in Zellerfeld, Museum, etc. Wasserläuft in Goslar und Ramesberg. Und dann natürlich das Steigerlied noch. Das gehört dazu. Das gehört dazu. Das gehört dazu. Ja, super. Die Uhr. Dann vielen Dank. Und dann hören wir jetzt das Steigerlied vom Zaggetrie. Glück auf, Glück auf, den Steiger kommt. Und er hat sein helles Licht bei der Nacht schon angezündet, schon angezündet, schon angezündet. Das wirft sein Schein und damit so fahren wir bei der Nacht ins Bergwerk ein, ins Bergwerk ein, ins Bergwerk ein. Musik Wo die Bergleut sein, die da graben das Silber und das Gold bei der Nacht, aus Felsgestein, aus Felsgestein. Musik Der eine gräbt das Silber, der andere gräbt das Gold. Und den schwarz-braunen Meterlein bei der Nacht, und den schwarz-braunen Meterlein bei der Nacht, den seien sie, oh, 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 den seien sie, oh, oh. Musik Und geh ich heim, zum Liebchen mein, dann der Schalletgesberg, mal ein Gruß bei der Nacht, dann der Schalletgesberg, mal ein Gruß bei der Nacht, Glück auf, Glück auf, Glück auf, Glück auf. Musik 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 Musik